The world is not overcrowded. Die Welt ist nicht überbevölkert. When Jesus was here, there were about 1/4 billion people on the earth. Und als Jesus da war auf der Erde, gab es ungefähr 1/4, 250 Millionen Menschen. The population growth curve shows us everything started 4,400 years ago. Und diese Wachstumskurve zeigt uns, alles fing an vor 4400 Jahren. 44. Ja. Yeah. If you believe the earth is billions of years old, Wenn du glaubst, dass die Erde Milliarden von Jahren alt ist, you have a problem. dann hast du ein Problem. In 3 million years, the human population would have grown. In 3 Millionen Jahren wäre die Erdbevölkerung so stark angewachsen, We would now have 150,000 people per square inch. da hätten wir 150.000 Menschen pro Quadratzoll. That would be overcrowded. Das sind ungefähr 5 Quadratzentimeter. Ja. The moon is going around the earth. Der Mond dreht sich um die Erde. As the moon goes around, it is gradually getting farther away. Und während sich der Mond um die Erde dreht, wird der Abstand immer ein bisschen größer. We are slowly losing the moon. Und langsam, aber sicher verlieren wir den Mond. About 3 inches, a little more than 9 centimeters Ja, ungefähr 9 Zentimeter pro Jahr. per year. Now, kids, this is going to be complicated. So, und jetzt wird es wirklich kompliziert. The moon is going around the earth, So, die Erde dreht sich um die Erde, but it is getting farther away. aber er entfernt sich immer mehr. So that means it used to be closer. Das bedeutet, er war früher näher. How many can figure this out? Wie viele haben das kapiert? If you bring the moon in closer, you create a problem. Und wenn du den Mond jetzt an die Erde näher heranbringst, dann kriegst du ein Problem. Because the moon causes the tides. Weil der Mond erzeugt die Ebbe und Flut. You folks up here in Germany probably don't worry about the tides. Aber ihr Leute hier in Deutschland, euch ist die Flut egal oder die Ebbe und Flut. But in Pensacola, Florida, you worry about the tides. Aber in Pensacola, Florida, da machst du dir wirklich Sorgen um Ebbe und Flut. If you brought the moon in closer, you would have a much worse problem. Und wenn du den Mond an die Erde annäherst, hast du ein sehr großes Problem. If you bring the moon into 1/3 the distance, Wenn du den Mond jetzt auf 1/3 der jetzigen Entfernung annäherst, it is 9 times the gravitational pull. dann wird die Gravitation, die Schwerkraft, um den Faktor 9 ansteigen. The beach would erode all the way back to Chicago. So, der Strand, der würde also weggewaschen werden bis Chicago. Das heißt, bei uns wäre nördlich von Heilbronn wäre Ostfriesland. Only 1.2 billion years ago, the moon was whizzing around just above the surface of the earth. Und 1.2 billion years ago. ja, okay, Moment. Deswegen kann die Erde nicht größer sein als 1,2 Milliarden Jahre, weil vor 1,2 Milliarden Jahren wäre der Mond also fast auf der Erde gewesen. How can they tell us it is 4.6 billion years old? Aber wie können Sie uns erzählen, dass die Erde 4,6 Milliarden Jahre alt sein soll? That explains what happened to the tall dinosaurs. Und das sollte bestimmt erklären, was mit den großen Dinosauren passiert ist. Sie wurden vom Mond tödlich getroffen. Comets are flying around through space, Kometen fliegen durch das Weltall but they're always losing material. und sie verlieren immer etwas von ihrer Materie. You can't just keep losing and losing. Du kannst nicht immer nur etwas verlieren und verlieren. Pretty soon it's gone. Irgendwann ist es weg. It is like your checkbook. Es ist wie dein Konto. Let's see, yeah. There. If your outgo exceeds your income, your upkeep will be your downfall. Wenn deine Ausgaben deine Einkunft übertreffen, wird deine Aufrechterhaltung auch ein Abweg sein. Okay. Is that translated right? Ja. Close enough. Comets only last about 10,000 years. Kometen haben höchstens eine Lebensdauer von 10.000 Jahren. Why do we still have comets? So, warum haben wir Kometen? If the Earth were billions of years old, they should be gone. So, wenn die Erde wirklich Milliarden von Jahren alt wäre, dann sollten alle Kometen verschwunden sein. I mentioned this in a seminar many years ago. Vor vielen Jahren habe ich das einmal in einem Seminar erwähnt. An atheist went home and made an entire website against me. Und ein Atheist, der schuf dann eine Webseite, die vollständig gegen mich gerichtet war. There are now over 1,000 anti-Hovind websites. Und es gibt über 1000 Webseiten, die in Opposition sind zu mir. I answer them on my radio program. Und ich beantworte die Anrufe in meiner Radiosendung. But they don't really want an answer. Aber sie möchten wirklich keine Antwort. He said there was a Dutch astronomer named Jan Oort. Und er erzählte von einem holländischen Astronom, Jan Oort, 1950. He said new comets are coming in from the Oort cloud.
Und der behauptete, die neuen Kometen kommen von der sogenannten Oortwolke. He said this Oort cloud is 50,000 astronomical units away. Und diese Oortwolke oder Hülle ist 50.000 astronomische Einheiten von der Erde entfernt. An astronomical unit is the distance from the Earth to the sun. Und die astronomische Einheit, das ist die Entfernung von der Erde zur Sonne, also 8 Lichtminuten. That is only one astronomical unit. Das ist nur eine astronomische Einheit. It is hard to see Pluto without a very good telescope. Und es ist sehr schwer, mit einem guten Teleskop Pluto zu sehen. It is only 39 astronomical units away. Und der ist nur 39 astronomische Einheiten von der Sonne entfernt. You cannot see a comet 50,000 astronomical units away. Es ist unmöglich, einen Kometen in einer Entfernung von 50.000 astronomischen Einheiten zu sehen. No one has ever seen the Oort cloud. Niemand hat je die Oortwolke gesehen. Oort never saw the Oort cloud. Der Herr Oort hat die Oortwolke nie gesehen. The whole thing is based on a mathematical mistake. Und das Ganze basiert auf einem mathematischen Fehler. There is no Oort cloud. Es gibt keine Oortwolke. Even Carl Sagan knows this. Sogar Carl Sagan weiß das. He said there's not a shred of evidence, not a shred of direct observational evidence for its existence. Es gibt keinen einzigen Beweis ihrer Existenz. Ja. This atheist said, if you want to use the comet argument, it's up to you to prove beyond a reasonable doubt that the Oort cloud and other sources don't exist. Und ein Mann sagt mir, tut mir leid, Leute, aber wenn ihr dieses Kometenargument anführen wollt, müsst ihr den Beweis erbringen, dass die Oortwolke und andere Quellen nicht existieren. He's trying to shift the burden of proof. Und er versucht hier die Beweislast umzukehren. It is easy to do. Und das ist sehr leicht zu tun. Now we'll show you. Ich zeig's euch. Suppose I said watermelons are blue on the inside until you cut the skin. So, nehmen wir mal an, ich behaupte, Wassermelonen sind so lange blau, bis man sie innen aufschneidet. Prove I'm wrong. So, jetzt beweist das mal, dass ich falsch liege. That would be impossible. Das ist unmöglich, weil in dem Moment, wo du sie aufschneidest, ist sie nicht mehr blau. If all I have to do is make up a story and you have to prove it wrong, I can keep you busy a long time. So, wenn ich möchte, dass du eine Geschichte beweist, die falsch ist, dann hast du viel zu tun. He's trying to make up a story about this Oort cloud Er versucht, eine Geschichte über die Oortwolke zu erzählen. and says I have to prove it doesn't exist. Und ich soll beweisen, dass sie nicht existiert. That's not the way science works. Und so arbeitet Wissenschaft nicht. We know we have comets. So, wir wissen, wir haben Kometen. We know they don't last very long. Wir wissen, sie leben nicht lange. The Bible says the earth is 6,000 years old. Die Bibel sagt, die Erde ist 6.000 Jahre alt. I don't have a problem with comets. So, ich habe kein Problem mit Kometen. And he thinks I have a problem with comets. Und er denkt, ich habe ein Problem mit Kometen. No, he has a problem with comets. Nein, er hat ein Problem mit Kometen. The Bible says the heavens declare the glory of God. Die Bibel sagt, die Himmel erzählen die Herrlichkeit Gottes. The evolution theory has sun and stars coming before the earth. Die Evolutionstheorie behauptet, dass Sonne und Mond vor der Erde existierten. The Bible clearly says he made the earth before the sun and stars. Aber die Bibel sagt, dass Gott die Erde vor Sonne, Mond und Sterne geschaffen hat. Everything about the evolution theory is backwards to the Bible. Alles in der Evolutionstheorie ist umgekehrt zur biblischen Theorie. If you study the order of creation and compare it to evolution, it is exactly backwards. Wenn du die Reihenfolge der Schöpfung studierst und vergleichst mit der Evolution, wirst du feststellen, Evolution macht alles umgekehrt. Don't try to compromise these two theories. Versuche nicht, diese zwei Theorien zusammen zu mischen. People say, couldn't God use evolution? Leute fragen, könnte Gott nicht Evolution benutzt haben? Well, that would be a retarded God. So, das wäre aber wirklich ein Gott in Rente. It's not the God of the Bible. Das ist nicht der Gott der Bibel. The God that would use evolution is cruel, wasteful, and retarded. Ja, so ein Gott, der wäre grausam, verschwenderisch und geistig zurückgeblieben. I would not worship a God like that. Und so einen Gott würde ich nicht anbeten. The psalmist said, when I consider the heavens. Die Bibel sagt in Psalmen, wenn ich deine Himmel betrachte, Kids, it's important to take time to go look at the skies. Kinder, ist es wichtig, rauszugehen und den Himmel anzugucken. Twice in the Bible, it says we are to muse, to think. Die Bibel sagt zweimal, wir müssen nachsinnen über Dinge. A theist is a person who believes in God. Ein Theist ist eine Person, die an Gott glaubt. An atheist is a person who does not believe in God. Und ein Atheist ist eine Person, die nicht an Gott glaubt. Muse means to think. Und das englische Wort muse bedeutet über etwas nachdenken. And amuse means to not think. Und Amüsement, also Vergnügen, bedeutet nicht nachdenken.